Hallo, ich habe euch einen Text mitgebracht, der heißt Freudenpracht und das ist ein Wort, das mir eine Slammerin, die jetzt heute nicht auf der Bühne ist, Helena, aber die hat mir dieses Wort geschenkt und da habe ich einen Text zugeschrieben. Hier sind wir nun, zu zweitem Meer, hier wollten wir immerhin unsere Mundwinkel zucken. Wir greifen uns die Hände und rennen los, dem blauen Teppich entgegen, der Sand, so flauschig, so perfekt unter unseren Füßen. Wir reinen weiter, obwohl wir nicht mehr können und unsere Mundwinkel zucken. Unsere Mundwinkel zucken, denn das Wasser berührt unsere Füße, das salzige Wasser kribbelt auf der Haut, deine Hand in meiner Hand, am Meer, unsere Mundwinkel zucken. Augen bunkeln, bernsteinfarben in der Sonne, neben mir und unter mir. Hier wollten wir immerhin, hier auf diesen Moment am Meer haben wir uns so lange gefreut. Deine Haare fliegen dir ins Gesicht, deine Mundwinkel zucken, meine Mundwinkel zucken. Dankeschön. Applaus Applaus Applaus